So, hi ihr Lieben, wir fahren, ich fahre jetzt mal eine Auslaufrunde mit dem BMW M2. Ja, doch viele Autos heute wieder hier unterwegs, auch wieder mit ordentlich Slicks drauf. Da können wir natürlich nicht so mithalten. Jetzt ist hier keine Runde mehr, wo ich eigentlich auf volle Lotte gehe, sondern eigentlich mal so eine Auslaufrunde, wo das Auto sich noch mal ein bisschen erholen kann von den anderen zwei Runden. Gerade ein bisschen abkühlt, also die Reifen werden jetzt wahrscheinlich auch nicht abkühlen. Gut, wie gesagt, tanzt ein bisschen. Ja. Nicht schnell fahren, aber irgendwie wird man immer wieder dazu animiert, schneller zu fahren, als man möchte. Man fährt nicht schnell und schon fährt man doch wieder schnell. Jetzt kommt hinter uns einer. Dann lassen wir mal ziehen. Gehen die Porsche. Gut, wir lassen ihn aber ziehen. Ich hätte eigentlich gesagt, ich fahre keine schnelle Runde mehr. Und schon bin ich wieder am Heizen. Teilweise. schon wieder ein bisschen schneller, als wir wollten.
erstens mal fahren. Sehen, wie scharf der hier reingeht. Leute, guck mal da, Knieball am Boden und schön scharf an uns vorbei. Darf ich nicht vergessen, wir sind auf 4 Räder unterwegs, der auf 2, ne? Dreck. Ich fahre mal nicht Vollgas. Schön mal was ruhiger jetzt, Leute. Ich muss hier ein bisschen sanfter fahren. Karussell. Wald nicht schnell fahren, gibt wieder Gas. Na, Micha. Jetzt aber ist das Auto mal in Ruhe. Leute, das ist Wahnsinn. Man will das Auto in Ruhe lassen und lässt sich wieder darauf ein, Gas zu geben. Ja, hier muss ihr immer aufpassen. Sind die Reifen schön warm. Ich habe noch hinten Dosen Bier drin, Leute. Fahr. Lass mal die durch. Geschmeidig, Leute, das sage ich schon die ganze Zeit. Ich kann nicht ruhig fahren, oder? Ist aber. Wieder einer mit Slicks, Leute. Guck mal, wie der hier durchhämmern kann durch die Kurve.
Einer geht über Vorderrad, die können so hier durcheiern. Mit den Slicks, guck mal hier. Meine Reifen sind am Ende. Auf der letzten Runde noch kaputt fahren. Alter Schwede.